Nein, ich seh auch nicht. Oh ne, alter. Boah, ich nehm jetzt ne andere Waffe. Das Durchlauf verkacken wir eben mehr. Das ist eigentlich voll gut. Die Schradarte. Die Gefallgamer. Ne, warte mal. Das Problem war die Nahkampfwaffe. Die hat mich so aufgeregt. Erstmal von hier draußen schon mal alle wegpupst. Ach, die da. Schon mal alle töten? Ich mein dich, man nicht. Boah, ich hab jetzt voll Bock auf den Töner. Ich hab viel Bock auf dem Eis, alter. Soll wir aufmachen? Mach. Ich bin ne Machete, mein Gott. Ich hör's schwer. Ja, ich mein dieses Schwert da. Hallo. Ja, Katana oder wie ich weiß. Ja, oder so. Ich hasse es, wenn ich nachladen muss, wenn ich 500 Zombies auf meinen Arsch schmeiße. Aber diesmal dürfen wir nicht failen. Sonst klatsch ich mich gegen die Wand, sag mal, du. Lass einfach durchlaufen. Ja, aber lieber nicht alleine bei euch gehen. Ja. Ja, gerade weil ich auch alleine bin, obwohl ich von einem Hunter vergewaltigt. Oh, oh, oh. Ach ja. Komm, das ist hier der Tank? Ist es nicht. Hoffentlich nicht. Dann hab ich hier schon mal Feuer. Oh, ich will, wie wir leise sind, aber ich will den Tank nicht hier haben. Ich auch nicht. Ich bin wirklich so still, ich hab voll Schiss. Ach komm, ey, nachladen ist so sexy. Jetzt wär das schon links da. Jockey ist auf mich drauf, Leute, wir dürfen nicht verkacken. Ja, ich muss das nachladen, warte, was ist das? Ich muss das nachladen. Boah, komm, ey, was willst du? Alter, schieß nicht, dauert auf mich. Das muss ich rausschneiden. Licht auf mich schießen. Was wollt ihr von mir? Warum bleiben wir eigentlich hier stehen? Wir müssen da hinten. Licht hab ich an, okay. Boah, nee. Ich hör schon wieder einen Smoker an. Hunter, Hunter, Hunter. Achso. Weg. Oh, ey, was wollt ihr denn? Was für nervige Scheißviecher. Was wollt ihr denn? Die Bommes mit ne Cola. Ja, komm, Alter. Bist du bescheuert? Bist du bescheuert? Bist du bescheuert? Bist du bescheuert? Sorry, mir ist die Waffe aus der Hand gerutscht. Boah, was willst du? Mein Gott, Alter. Schlampenfie. Oh, nein. Oh, nein. Ja, super. Die stehen, Kotte. Ah, nicht immer. Oh, mein Gott, ein Tank. Das werde ich nicht überleben. Ich bin gleich tot. Scheiße. Guck mich an. Ich liege ja auf dem Boden, weil der Tank will nicht stütteln. Oh, Scheiße. Kommt der jetzt hier? Ich bin auch. Ist er noch am Leben? Ich weiß nicht. Nee, der ist bei mir. Ich mach Feuer. Aber der... Nein, kein Feuer. Aber der stirbt davon. Oh, ich bin gleich tot. Scheiße, nein. Ich liege auf dem Boden. Ich liege auf dem Boden. Weniger als ich. Verheil dich. Verheil dich. Okay. Ach, ich starte schon mitfällen schon wieder. Ey, gleich mal nicht offline. Ich hoffe, ich war das erste Level, Alter. Das ist richtig schwer, irgendwie. Ich hab nicht mal Medipack. Wir sind voll eingerastet. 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 Ach, der Eno genäht. Ja, Nick ist ein... Was? Ein cooler Typ angeht oder so? Ich will den töten. Ich hasse diese Scheiß-Tank. Ja, ich auch. Was ist das da drin? Wow. Nein. Scheiße. Du musst mich erstmal verartsen. Nein, das wollte ich eigentlich... Boah. Du kissst das. Ja, MotherCoin. Das ist der Charger. Ich seh den. Jetzt hab ich Alarm gemacht. Boah, wirklich so. Boah. Ich seh mal nach, Leute. Was ist das? Seid ihr? Der poppt mich doch grad. Kommt mal her. Jetzt bist du schon wieder am Boden. Oh Gott, das ist bitter. Selin, komm lieber zurück. Was ist das mit bitter? Ich kann nicht. Er kommt auf die Schuhe. Oh, jetzt ist der Krab. Ich kann gleich. Ich kann gleich. Ich kann nicht. Handverschelze. Boah, siehst du hässlich aus. Komm zu mir. Ich bin gleich froh. Ich nehm eben Pillen. Scheiße. Ey, wir dürfen jetzt nicht auseinander gehen. Scheiße, Leute. Scheiße. Ey, wir dürfen nicht wieder hier verkacken an dieser Stelle. Nea, kannst du die hochheben? Ja. Was kann ich? Selin hochheben. Achso. Ja, warte, ich muss eben die Scheiße. Oh Gott. Ich werde jetzt die Viecher weg. Boah. Ich hab dich dann weggelegt, Alter. Ja, Oswald hat sich aufgehört, nicht wieder zu überlegen und auf dich. Ey, wir müssen schnell nach oben. Kommt. Zu dritt. Komm, wir machen jetzt ein Dreier und ich gehe nach oben. Ich hab jetzt irgendjemandem eine Spritze gegeben. Ich hab sogar ein Zombie. Geht doch mal weg von mir, mein Gott, Alter. Da pisst euch doch alle. Man sieht gar nichts mehr. Man sieht nur noch Blut und Zombies und was. Wir müssen einfach schnell nach oben. Einfach schnell nach oben. So, hier ist die Treppe. Oh Gott, ich bin sowas von tot. Lea, komm zurück. Wir müssen hier lang. Hey, woher? Boah, scheiße. Keine Ahnung. Ja, ich hab keinen Bock auf das, Fiener. So, oben ist ein Smauker. Ich kann nicht mehr. Ich bin gleich tot. Ich auch nicht. Wir sind alle gleich tot. Okay, linken. Scheiße. Einfach hoch. Ich bin oben. Da ist ein Schutzraum, glaube ich. Ich hoffe ich. Einfach schnell irgendwo hinrennen. Scheiße, achten. Komm, wo ist der? Ist er da? Nein, ich hab keinen gesehen. Komm, komm hinter diesen Hunter. Oh Gott. Wo ist der? Scheiße, aufgehend drauf. Aufgehend drauf. Hier ist ein Schutzraum. Charger, Charger, Leute, nein. Das kann nicht sein. Hier ist ja Nick. Charger ist hier. Ich hab Nick. Hier ist Nick. Wie kann der da sein? Das ist mir. Was macht ich? Oh mein Gott. Ich bin der Barber. Ich mach die Tür auf. Auf einmal kommt das. Ich seh ihn auch. Das steht vor mir. Habt ihr das noch nie erlebt? Nein, der ist ja ein Überlebenskünstler, alter. Ich hab hier kein Medipack. Oh, ich hatte jetzt gerade eins. Hab ich auch mal gebrocht, ey. Scheiße. Bist du runter, Lea? Ja. Ich brauch einen Scheißverdammt. Wer nichts wagt, der nicht gewinnt. Wer nicht wagt, der nicht gewinnt. Oh nein, oh nein. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Oh, scheiße. Oh, Nick bewegt den Arsch. Scheiße, ich fängst. Ach komm, du stirbst jetzt nicht. Ich werd jetzt sterben, ich werd jetzt sterben. Ich werd jetzt. Doch, ich werd sterben. Das ist ein Medipack, nimm das schnell. Ich seh gar nicht. Ich seh nur Boomer-Kotze. Nee, gar nicht. Ich hab's ja gar nicht aufgehoben. Ey, ich hab was geschafft. Gleich. Oh. Brauchst du das jetzt hinge... Oh. Oh, Kerem, pass auf. Ich laufe da auch noch genau hin. Fail. Es tut mir leid, aber ich bin gleich... Ja, ja. Ich bin gleich tot. Wir haben's gleich geschafft, glaub ich. Bitch. Bitch. Wo? Ich hab's gehört. Nein, macht euer... Ich hab's gar nicht. Drückt alle auf F, da geht euer Licht aus. Ja, ich hab's L. F, ne? Ich hab's L. Ich kann nicht mehr schnell laufen. Ich geh direkt... Achtung, hinter dir! ...in ne anderen Richtungen. Hinter mir ist ich... Jockey's auf mich, Jockey's auf mich. Hinter dir ist ne Witch. Celine, hinter dir ist ne Witch. Ich hab' der. Oh Gott, der ist... Boah, ich hab' nicht... Ich hab' Angst vor der, ich hab' Angst vor der. Ja, komm, schnell, da ist ein Schutz vom Oh-Mein-Gott. Stopp weg, stopp weg, stopp weg, stopp weg. Wo? Ich knall' die ab, warte, ich knall' die ab. Scheiße! Ich laufe da noch genau hin. Das ist so! Ich kann nicht rennen, ich kann nicht mehr rennen. Ey, das wär' jetzt noch komisch, äh, das wär' scheiße, wenn wir jetzt hier fällen würden, ne? Direkt vor diesem Schutzraum, einfach. Boah, endlich, ey, ich kann nicht mehr. Boah, ich bin fast tot, ich seh' nur noch... Nee, komm, mach rein! Oh mein Gott! Ey, ey, ich glaub' jetzt werden wir wieder verkacken, und das wird jetzt richtig schwer. Oh nein! Wir dürfen auf jeden Fall... Wir müssen immer zu zweit bleiben, Leute. Mindestens zu zweit. Gott, ja, okay. Mindestens zu zweit, dann ist sowieso einer alleine. Nein, wir sind doch viel. Ja, aber Nick, was wird's mit dem? Ja, da läuft ja irgendjemanden hinterher. Wow. Nein, kenn' ich nicht. Ist das normal, dass meine Sicht grau ist? Nein, das ist, weil du zu wenig Dings. Ja, dann heil' ich mich jetzt erst mal. Soll ich mal die Waffen wechseln? Hab' ich zwar kein Medipack mehr, aber dann kann ich wenigstens wieder rennen. Ey, wem hat das jetzt Medipack gehört? Ich hab' ich nicht. Ich hab' den Schocker. Ich hab' den Schocker. Ich hab' den Schocker. Ach Gott. Wir machen einfach, ähm... Wir machen Plan, okay? Ja, wir dürfen nicht auseinander gehen, weil da kommen auf jeden Fall ein paar Tage, das weiß ich. Oh ja, da waren auch letztes Mal zwei oder drei hintereinander, ey. Und da kommt tausend Millionen Viecher. Tausend Millionen Viecher. Tausend Millionen. Boah, ich hab' auch noch einen Pommendöner, weil du's gesagt hast. So richtig schön, ey, ey. Mit Tzatziki und Ski. Oh, Leute, mach' die Klappe, ey. Ich hab' so Hunger. Ich auch. Kommst heute was grad essen? Benzin. Ja. Ich klatsch' mir Milk-Cray rein. Mitten bei der Aufnahme. Richtig unprofessionell und so. Ey, Lo, ich... Oh. Ich hab' den vorliegen. Wir legen die wieder alle hier vorne hin, ne? Lass' mal... Ey, lass' mal erst die Dinge, die Benzin-Dinger zu tun. Pass auf, Panthers auf mich. Oh Gott. Pass auf mich. Und da ist ein... Nein, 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 nein. Alter. Hinter dir. Achtung. Ich war grad' nicht schon. Jockey auf mich. Aber... Oh, oh, oh. Du, so auf mich. Das heißt, auf mir. Ey, Leute, ich sterbe, ne? Das ist schlimm. Wo bist du? Am Boden. Ah, ich... Ich trete dich. Warte, ich renne zu dir. Oh, ich komm' grad' voll viele. Oh, ja, ich komm' mir nicht vorbei wegen dem Dreckswieger. Ja. Ja, Link ist doch schon da. Der fliegt aber nix auf die Reihe irgendwie. Oh, das ist Drecksviecher ohne Scheiß. Da brauch' ich nicht Aggressionen. Vielleicht kommt so'n Tank. Ah! Hey, was? Viecher. Wow. Hör's nicht. Ah, das sind ja... Heil' dich mal. Wer? Nur. Ja, hab' ich sicher leider keine Zeit. Hat von uns? Ja, hab' ich sicher leider keine Zeit. Ja, hab' ich sicher leider keine Zeit. Hä? Viecher, komm' jetzt. Ich mach' eben. Ich heil' mich. Da hätt' ich sicher. Ahhhh! Oh! Okay. Das wird schreit. Ich hab' mich richtig erschrocken. Ich fühl' dich schon mal ein. Wenn's bitte hier draufspuckt, sind die alle weg. Dann verbrennen die. Ich schmeiß' hier schon mal was runter. Ich geh' immer suchen. Ich werd' mit dem Nick hier unten. Füll' die ein. Ah! Hunter auf mir. Hunter, Hunter, Hunter. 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 Ich hab' was runtergeworfen. Ich hab' was runtergeworfen. Scheiße! Und der ist tot. Wir brauchen noch 10! Boah! Kannst du mal deine... Das hat'n Drecksviel. Tank, Leute! Ach, was willst du? Mein Gott! Ist ja oben. Der ist oben. Ich hab' mir grad, äh, Kaläster runtergeworfen. Ja, okay. Ich hab' die eben runtergeworfen. Hol' euch nicht. Nee, komm' her, du Spaß, die. Cindy, wo bist du da unten? Ah! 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 Oh mein Gott, der ist so! Ich hab' gesagt, der ist oben. Oh mein Gott. Der ist hier! Der ist hier! Ich sterb, ich sterb. Der brennt, jawohl. Ich bin jetzt auf dir. Ey, ich seh' den nicht mehr. Ist der tot? Nein. Aus dem Nachbars Haus. Jawohl, ich hab' den gekillt. Einer muss mit mir kommen. Ach, Nick ist mit mir, okay. Der muss gleich dir denn... Oh, Tank! Nein, Charger! Scheiße, Scheiße, Scheiße! Ich bin bei dir. Egal! Ey, Lea, du bist alleine oben. Egal. Egal. Zeh' den gehen mal nach oben, zu Leon. Wo bist du? Die ist oben, eh. Ich hole eben Kanister. Die hat dir auf'n Dach geschmissen. Ja, die hat mir sehr schlau. Die hat mir sehr schlau. Hä, wo ist denn runtergefloppt? Hä? Ja. Oh Gott, ey. Guck mal, wo du den hingeschmissen hast. Ich kann den gar nicht nehmen. Ah! Du bist lebensmüde. Ach! Du bist lebensmüde. Ach! Das meinte ich's bitter. Lass auf den Spittertrek! Ey, nee. Ich geh einfach da so runter. Was? Ich bin schon süß. Berlin ist alleine, das ist nicht gut. Ich bin leicht tot, das ist auch nicht gut. Ich auch. Ja, also Leute. Ah! Ist das dein Ehren? Ne, geh da mal helfen, ey. Perp, ist's euch. Ich bin einfach hier runtergefallen. Hunter ist irgendwo. Geil, ey. Boah, ich geh nach oben, das ist die Linie alleine. Und es kratzt wieder gleich ab. Jetzt kommen gleich mal viele Teile. Ja, ich komm jetzt, falls ich das noch schaff irgendwann. Vielleicht sterbe ich ja jetzt selber. Brauch ich denn mir die Perp? Aaaaaaaaaaaaaaah! Ich könnte ihn mir selbst hat nicht ein Jockey-Girl. Was hab ich ihn getötet? Aaaaah! Oh, Gott. Ich brauch'n Medi-Pack. Wett mal mit Nick da unten. Wir sind hier oben dann. Ich brauch'n Medi-Pack. Ich brauch'n Medi-Pack. Ich brauch'n Medi-Pack. So. Ich hab'n Medi-Pack. Ich hab'n Medi-Pack. Ich könnt'n Mauten die Tank-Dinger einfüllen. Ja, ich bin gleich tot. Das ist schlecht. Muss ich auch rausneiden. die arbeit nur ohne witz als ob der das roh schneidet er tut so als fähig du dreckst ich bin gleich tot ich spüre wieso bist du da alleine ich habe so viel zum thema nicht allein ja nicht mehr geht dann da oben ich sterbe jetzt ich bin zu den tollen sie tot